So, aber jetzt muss es doch klappen, oder? Ich glaube, ihr wisst auch, welches Intro das ist. Das ist bestimmt... Ja, das ist ungespielt. Ich finde, er sollte wieder sein altes Intro nehmen. Er hatte jetzt ein Raupen-Intro. Nee, nicht so Raupen. Ja, immer noch so ein Ungeheuer, aber ich mochte das früher irgendwie schnell. Mann, ich kann das nicht reden. Ich mochte das früher besser, weil das schnell ging, einfach schnell. Und ja, ich guck mal, ob man das bei mir benutzen kann, ob es gut geht und so. Und ja, mal gucken.